Ballade der schönen Helmschmiedin an die Freudenmädchen. Hört, schöne Handschuhmacherin, die so gelehrig einst gewesen. Und du auch, Blanche Schusterin, Zeit ist, euch nach dem Wert zu messen. Nach rechts und links schaut wie besessen, kein Mannsbild schont, habt ihr gehört. Denn alte Weiber sind vergessen, ein Geldstück, das nichts wert. Du holde Wurstverkäuferin, die du beim Tanz geschickt gewesen. Jumet, Teppichknöpferin, wollt euren Kerl nur kräftig pressen. Das Süppchen ist gar bald gegessen. Dann seid ihr alt und nicht begehrt. Kein Pfaff ist mehr auf euch versessen. Ein Geldstück, das nichts wert. Johanna, Haupenmacherin, lass dich von keinem Freund vergessen. Katrin, Beutelnäherin, schick keine Männer fort indessen. Denn wer nicht schön, sei nicht vermessen. Und schau, wie er am besten fährt. Was ist denn schon ein alter Besen, ein Geldstück, das nichts wert? Ihr Mädchen immer dürft vergessen, warum ihr mich so jammern hört. Es wird nicht immer mehr nach mir gemessen. Ein Geldstück, das nichts wert. Und damit ist die Weisheit gar, ob gut, ob schlecht, wie's immer sei. Der Schönen, die so wacker war, er hat die ganze Litanei. Mein Schreiber, Frimmi, aufnotiert. Der Kerl passt zu mir gar nicht schlecht, auch wenn er sich vielleicht geniert. So wie der Herr, so der Knecht. Wer leugnet, dass ein Mann, der liebt, um seiner Dame willen sich in manche Fährlichkeit begibt? Und außerdem heißt, schäme dich. Du brauchst wahrlich doch mitnichten, trotz böser Weiber Ränkespiel, auf Liebesfreuden zu verzichten, nur deine Sorte taugt nicht viel. Denn diese lieben nur für Geld. Und du liebst sie nur stundenweise. Sie sind auf Liebe eingestellt und machen dementsprechend Preise. Lass sie doch laufen, diese Damen, und suche dir als Ehrenmann ein Weib mit einem guten Namen. Die anderen gehen dich nichts an. Der Tonfall dieser Kavaliere ist mir von vornherein verdächtig. Denn wenn ich irgend recht kapiere, so pochen sie mir gar zu mächtig. Auf diesen einen Unterschied von meinem Mädchen, das ist klar. Wenn man die Sache anders sieht, wohl jede einmal besser war. Was hat sie da bei mir vollbracht? War ich verrückt? War ich berauscht? Aus Asche hat sie Mehl gemacht und Hut und Mütze ausgetauscht. Und Eisen schien in Zinn verwandelt. Der Zehner ward bei ihr zum Ass. Ein Gauner, der mit Gaunern handelt, verkauft doch noch das Lochenfass. Der Himmel ward zum Topf aus Eisen. Die Wolke ward zur Kälberhaut. Der Kohl wollt plötzlich rüber heißen. Und morgen war wo Abendgraut. Aus Schalenbier ward junger Wein, ein Schwein sah ich als Mühe an. Der Galgenstrick ward seidenfein, ein fetter Pfaff ward zum Galan. Die Liebe hat nur Trug gebracht, und wie gewonnen, so zerronnen. So weise ist kein Mann gemacht, wär er wie Silberfein gesponnen, wenn er sein letztes Hemd verlöhr, es er gäb es hin, für die ihn prellt. Und dann heißt es noch hinterher, wie geht's,
betrogener Liebesheld. Ich schwöre ab und Fluch der Liebe, und Glut und Blut verleugne ich, wenn sie auch in den Tod mich triebe. So schert sie keinen Deut um mich, die Fiedel leg ich aus den Händen, ihr Buhlen, denen ich gesellt, ich will mich heute von euch wenden. Ich nehme Abschied von der Welt. Dem Wind lass ich mein Federspiel. Wer hoffen will, jag unverdrossen, indes ich lieber schweigen will. Ich will vollbringen, was beschlossen, und sollte einer tadelnd fragen, warum der Liebe ich so gram, so will ich ihm als Antwort sagen, wer stirbt, spricht frei und ohne Scham. Wie brennt der Durst, bald naht die Stunde. Schleimklumpen hust ich dann und wann, ganz watteweiß aus meinem Munde. Als alter Gaul, der nicht mehr kann, und nicht als Bursch, der alles weiß, erschien ich meinem Mägdelein. Ich sehe, weiß Gott, aus wie ein Greis. Und sollte ein junger Gockel sein. Ich danke es Gott und Herrn Thibaut, der mir nur Folterbirnen bot, in einem finsteren Loche, wo bei Wasser und bei Trockenbrot ich jammernd saß, wenn ich dran denke. Bet ich für ihn et reliqua, dass Gott ihm wahrlich, wahrlich schenke, was ich jetzt denk, etc. Ich denke von ihm gar nicht schlecht und auch von seinem Hausvogt nicht. Sein Folterknecht war auch ganz recht und tat gemütlich seine Pflicht. Was sind das bloß für Tagediebe samt Robert, diesem Rübenschwein, und die ich so gewaltig liebe, wie Gott der Wechsler Zänkereien. Als man mich aus Paris vertrieben, habe ich bekanntlich die Legate in 56er Jahr geschrieben, die andere dann, und das ist schade, das kleine Testament genannt, als ob es ihr Werk, meint's nicht, wär. Es ist ja weit und breit bekannt, kein Mensch ist mehr des Seinen Herr. Und kostet's mich auch Hab und Gut, die Erbschaft gelte noch. Die Liebe sitzt zu tief im Blut für Leute wie Freud und Freund Pernet. Zu dem vermachten Dreibund Stroh soll ein paar Matten er erhalten. Dem Herrn Seegarten könnte so die unteren Teile nicht erkalten. Und sollte einer nicht bekommen, was ich ihm habe zugesprochen, wird es nach meinem Tode frommen, bei meinen Gönnern drauf zu pochen. Und wer die sind, soll einer fragen? Moreau, Provent, Robin, Turgui? Was mein war in verflossenen Tagen, sogar mein Bett, das haben die. Schluss jetzt, nicht weitere Worte mehr, denn ich erkläre feierlich vor Fréminin, mein Sekretär, wenn er nicht schläft, dann hört er mich, ich hab nach Wissen und Gewissen in diesem ganzen Testament mich größter Redlichkeit beflissen und will, dass es ganz Frankreich kennt. Schlimm steht's, ich kann nicht sprechen mehr, mein Herz und Kreislauf sind gestört. Fremont, ans Bett hier, setz dich her, damit uns keiner reden hört, und schreibe auf, was ich diktiere, dann lass Kopien zirkulieren, nimm Tinte, Feder und Papier, pass auf, wir wollen es riskieren. Legate. Religiöse Präambel. Bei Gott, dem Vater ewig kund, beim Sohne, den die Magd gebar, gleich Gott und Vater ewig und beim Heilig Geist, der Retter war, der Kinder Adam in der Not, die er erhob ins Himmelreich, und wer dran glaubt, wird nach dem Tod eingehen ins Paradies gottgleich. Tod sind die Leiber und die Seelen, verloren sind sie und verdammt. Der Leib verfault, die Flammen schwelen, ganz gleich, woher die Seele stammt. Natürlich bleiben ausgenommen die Patriarchen und Propheten,
Die Feuer hab ich mir zugekommen, um ihre Steiße milder weten. Man sagt vielleicht, das fällt dir ein, dich solcher Reden zu erdreisten. Erst musst du Theologe sein, dann kannst du dir auch Witze leisten. An Christi-Gleichnis denk ich da, vom Reichen in der Finsterbrein. Der Hölle schwitzen und Hurra, vom Lazarus in Glorienschein. Wird nur der armen Finger rüsten, der Reiche bäte ihn dann nicht, mit etwas Wasser ihn zu trösten, ihn kühl zu netzen, sein Gesicht. Für Trinker gibt's dort nichts zu lachen, die hier ihr Wams und Hemd versaufen. Wenn dort sie solche Preise machen, dann gnadt uns Gott, man kann's nicht kaufen. Bei Gott denn. Bei der Mutter hoch verehrt. Und Sünde sei dies Werk vollbracht, von mir chimärisch ausgezehrt. Verschont das Fieber meine Brust, werd ich der Gnade Gottes inne, von weiterem Kummer und Verlust will ich dann schweigen, ich beginne. Legate zur Person an Familie und Freunde. Zum Ersten schenke ich meine Seele der heiligen Dreifaltigkeit, der hohen Frau, ich sie befehle, im Hochgemach der Göttlichkeit. Und flehend bitte ich tief bewegt den neuen gestuften Himmelschor, das mein Geschenk hinauf erträgt, zu Gottes höchsten Thron empor. Item den Körper überlass, ich gern der großen Mutter Erde. Er ist kein fetter Würmerfraß, weil ihn zu oft der Hunger nährte. Er sei ihr denn zurückgegeben, der Erde wird und Erde war. Denn was nicht zu sehr irrt im Leben, kehrt gerne heim, für immer da. Item, der mehr mir war als Vater, Magister Guillaume de Villon, mein mutterfreundlicher Berater, er hob mich aus der Wiege schon, er focht so manchen Strauß für mich und wollte sich am Sieg nicht freuen, auf meinen Knien bitte ich. Er möge mir diesmal verzeihen. Er nehme meine Bücher an, samt dem Roman der Teufelsfurz. Den Tabari, der Ehrenmann noch ausgeschmückt hat, ich mach's kurz, die Hefe liegt direkt am Tische, ist auch die Formulierung roh, der Inhalt ist von großer Frische und deshalb stört der Stil nicht so. Item, ich schenk der Mutter Arm dies Grußlied an die hohe Frau, sie litt um mich so bitteren Harm, weiß Gott und Not und Kummergrau. Da ist kein bessere Festung nicht, in Trübsal und in Ungemach für Leib und Seele Zuversicht. Die arme Frau, so alt und schwach. Ballade als Gebet an die himmlische Jungfrau. O Himmelsherrin, Königin auf Erden, des Höllenpfuhls Allbeherrscherin. Ich armes Christenweib will deine werden. Nimm mich zu den von dir Erwählten hin, auch wenn ich dessen nimmer würdig bin. Und dein Verdienste, Herrin, überall sind größer noch als meine Sündenzahl. Die Seele kann den Himmel nicht erwerben, wenn du nicht einst für sie daran glaube ich im Leben und im Sterben. Sag deinem Sohn, ich will die Seine werden, so wie du einstmals der Ägypterin und so wie dem Theophilius auf Erden, dem du bezeigt hast deinen milden Sinn, gab er sich 10-mal auch dem Satan hin. Verzeihe er mir meine Sünden all, bewahre du mich vor jedem bösen Fall.
O Jungfrau, die ohn Makel, ohn Verderben das Sakrament getragen allzumal, dran glaube ich, im Leben und im Sterben. Ich dummes, armes, altes Weib auf Erden, ich lass die ganze Lesekunst dahin. In meiner Kirche will zum Trost mir werden das Bild vom Paradies mit Hafen drin und das der Hölle für den Sündensinn. Hier wär mir Heil beschieden, dort die Qual, gib hohe Göttin Freuden allzumal. Der Sünder muss um deine Gnade werden, in Zuversicht, ohn Falsch und Fehl und Fall. Dran glaube ich im Leben und im Sterben. Erlauchte Jungfrau, Herrin überall, die Jesum trug den Herren allzumal, des Allmacht trotz für uns dem Sündenfall. Und um uns seinen Himmel zu verderben, bracht er die Jugend dar, der Todesqual. Er ist uns Herr, ihm folg ich überall, dran glaub ich im Leben und im Sterben. Die teure Rose war dahin, nicht Herz noch Nieren soll sie haben, nach anderen Schätzen steht ihr Sinn, sie lasse sich in Geld begraben. Sie will das seidene Säckchen hier voll 100 Taler dicht gedrängt, doch wär ihr auch einschließlich mir ein Ass nur schenkt, gehört gehängt. Auch ohne mich ist sie schon reich, doch soll's nicht meine Sorge sein, und Gott sei Dank, mir ist das gleich, mein Steiß ist nicht mehr heiß, oh nein. Die Jünger Michauds, die sollen sie haben. Er war ein großer Don Juan und liegt in Saint-Satur begraben. Gedenket sein und stoßt sie dann. Jedennoch fühl ich mich verpflichtet, der Liebe nicht im Frauenzimmer. Bei ihr hab ich nichts ausgerichtet und nie gab's einen Hoffnungsschimmer. Warum sie nur so schüchtern war, bei ihr war einfach nichts zu machen, doch bei der Jungfrau sonderbar. Warum die anderen da wohl lachen? Ich schick ihr folgende Ballade, darin der Reim sehr kunstvoll ist. Wer trägt sie hin, wer naht da gerade? Bernet, der Sittenpolizist, und käm mit hoch erhobener Nase. Das Fräulein plötzlich anspaziert, begrüßt er sie dann auf der Straße. Du Hurenweib, schon was kassiert? Wenn es Ihnen gefallen hat, freue ich mich über ein Like oder ein Abo oder einen Kommentar oder so. Ich wünsche einen schönen Abend und bis ganz bald.